Haben wir's? Hallo meine Lieben, ich hoffe es geht euch allen gut. Heute gibt es mal wieder ein neues Video und zwar einen Sex-Talk. Ich würde sagen, wir warten jetzt gar nicht länger und fangen einfach an mit diesem Video. Ich glaube, es kommt immer ein bisschen auf meine allgemeine Stimmung an und was ich aktuell suche. Overall bin ich ein sehr großer Fan von Amorelie an sich, von der Webseite. Ich finde, die haben somit die beste Auswahl an Toys für Singles, für Paare, für was auch immer. Also die haben eigentlich für jegliche Situation irgendwas. Nicht nur, weil ich mit denen zusammenarbeite, liebe ich die so, sondern allgemein. Also ich war auch davor, bevor ich mit Amorelie zusammengearbeitet habe, immer schon ein Fan von der Seite. Ich finde, es ist sehr hochwertig gemacht alles und man hat nicht das Gefühl, auf irgendeiner komischen Seite zu sein, sondern man fühlt sich eher irgendwo eingeladen, die Seite anzuschauen. Alles, was äußere Stimulation betrifft, sorry, Pablo wirft die ganze Zeit seinen Knochen hin und her. Oh, okay. Also ich bin eher der Fan, was äußere Stimulation angeht, wenn es um Selbstbefriedigung geht. Ich habe jetzt auch von Amorelie so ein 3-in-1-Set, wo man so verschiedene Aufsätze hat, was ähnlich wie der Womanizer funktioniert und das mag ich auch sehr gerne. Also Womanizer und alles in die Richtung ist the way to go für mich. Ehrlich gesagt, fiel es mir und manchmal noch immer sehr schwer, da offen drüber zu reden. Die Sexualität ist jedem Menschen selbst überlassen und das ist etwas unglaublich Privates. Und ich habe über die Jahre gelernt, private Dinge privat zu halten. Und ich liebe es, Dinge für mich zu behalten irgendwo. Also in meinem Bekanntenkreis und aus dem Internet raus, sag ich mal so. Erstmal muss ich sagen, finde ich, gibt es da auch so ein bisschen, vielleicht sehe auch nur ich das so, ich finde es sehr schwer, über das Thema zu reden. Deshalb schreibe ich lieber über das Thema, wenn überhaupt. Weil ich mich irgendwie nie so einer Gruppe zugeordnet gefühlt habe. Aber ich will auf keinen Fall was Falsches sagen jetzt. Aber für mich persönlich, ich finde, es gibt schon einen Druck, irgendwo mit seiner Sexualität richtig umzugehen. Ich war lange der Meinung, dass ich mich irgendwo zuordnen muss, aber wollte mich gleichzeitig nirgendwo zuordnen, weil ich wusste, ich fühle mich keiner Gruppe aktuell richtig zugeordnet. Das mag sich vielleicht auch ändern und irgendwann mag ich da auch total eine andere Meinung haben, aber aktuell war es für mich einfach so, ich weiß im Herzen, wo ich bin und was ich bin. Im Podcast mit Tim habe ich dann ja erwähnt, dass ich bisexuell bin und dass ich auch durchaus mir eine feste Beziehung und mehr als nur Rummachen mit einer Frau vorstellen kann. Und ich glaube, das war so mein erstes kleines Coming-out. Ich habe nie für mich ein Coming-out gebraucht oder irgendwie so einen Moment, wo ich sage, hey Leute, ich bin bisexuell und ich finde es absolut okay und legitim, wenn Leute das wollen und machen müssen für sich selber. Ich wusste schon, glaube ich, relativ früh, dass ich auch Frauen liebe und auch mit Frauen eine Beziehung eingehen kann. Aber ich wollte es aus mehreren Gründen mehr für mich behalten. Einmal, weil ich, glaube ich, noch nicht bereit war, offen darüber mit meinen Freunden zu reden, weil ich mit allem anderen so offen war. Und das war für mich irgendwie so die eine Sache, die für mich schwer war zu kommunizieren, weil es ja irgendwo mich betrifft. Und ich denke mir so, wenn es mich betrifft, dann muss ich es nicht wirklich nach außen bringen. Weil ich jetzt noch nicht so wirklich eine feste Beziehung mit einer Frau hatte, vielleicht glauben mir Leute nicht oder vielleicht sagen Leute dann, dass ich es nur für Aufmerksamkeit mache oder so. Und irgendwie hatte ich dann so Angst und so Schuldgefühle. Für mich war es ein sehr komplexes Thema, aber so langsam traue ich mich da offen mit umzugehen, weil es ist das Schönste der Welt. So wisst ihr, Liebe ist so toll. Ich liebe es, verliebt zu sein. Und ich gehe mit meiner Sexualität nicht offen um, aber das war für mich so ein Ding, was ich lange für mich behalten habe. Und jetzt bin ich so langsam bereit, da mehr herauszugehen. Also ja, ich bin bisexuell. Das ist meine Sexualität und ja. Ich bin kein Arzt und ich bin auch kein Experte, aber ich muss sagen, aus persönlicher Erfahrung kann ich sagen, dass ich, als ich die Pille genommen hatte, einen extremen Libido-Verlust hatte und vor allem deutlich schlimmer war es für mich, als ich sie abgesetzt habe, weil ich fand, danach habe ich erstmal gemerkt, was für ein Chaos in meinem Körper stattgefunden hat. Also bei mir hat es relativ lange gedauert, bis ich mich so eingependelt habe in ein normales, hormonmäßiges Level wieder zurück. Also es hat unglaublich lange gedauert bei mir. Gleichzeitig muss ich sagen, kommt es, glaube ich, auf jeden selbst drauf an, wie er damit umgeht und wie die Pille auf ihn wirkt. Manche Frauen haben gar keine Probleme damit, andere Frauen haben sehr starke Probleme und bei manchen Frauen entwickelt sich das über die Jahre. Ich bin kein Mensch, der sagt, oh, ihr könnt auf keinen Fall die Pille nehmen, das ist grauenvoll, wie könnt ihr sowas tun? Ich finde, jedem Menschen ist selbst überlassen, wie er verhütet, solange er irgendwie verhütet. Also, wenn ihr verhüten möchtet, ne? Dann finde ich, muss jeder Mensch da seine eigene Methode finden und ich glaube, da gibt es kein richtig oder falsch, sondern einfach, was für die Person funktioniert. Und für manche Leute, muss man ehrlich sagen, funktioniert die Pille einfach. Aber für mich hat sie nicht funktioniert und für mich war ein extrem krasser Libido-Verlust mit
im Spiel und weshalb ich auch einfach gemerkt habe, ich bin nicht mehr so, wie ich eigentlich bin, sondern ich bin irgendwie eine komplett andere Person. Ich meine nicht, dass ich sonst 24 Stunden rattig bin und mir denke, oh mein Gott, ich muss jetzt Sex haben und egal was mich sonst normalerweise für angetriggert hatte, nichts hat mir geholfen. Da wusste ich einfach, okay, ich muss jetzt irgendwas tun. Und wie gesagt, mit dem Absetzen wurde es dann nicht sofort besser, aber dann habe ich immer gemerkt, okay, mein Körper ist jetzt wieder normal und jetzt bin ich wieder 24/7 rauerlich. Libido-Verlust kann aber auch durch ganz verschiedene Dinge eintreten. Nicht nur durch die Pille, sondern auch durch Hormone, die aktuell einfach im Körper sind, die natürlich dann auch von der Pille beeinflusst werden, aber das kann auch einfach euer Hormonhaushalt sein, es kann durch eure Ernährung sein, es kann durch Stress sein, es kann durch was auch immer im Leben sein, also gehört auch sehr viel mehr dazu. Ich glaube, man ist da schnell mal zu sagen, okay, die Pille macht das, aber bei manchen Menschen ist es vielleicht gar nicht die Pille, sondern was ganz anderes. Versucht einfach mal so einen groben Blick dafür zu haben, was überhaupt gerade alles bei euch im Leben abgeht. Und wenn ihr super viel Stress habt und dazu dann noch die Pille nehmt, dann kann es schon sehr gut einhergehen, dass Libido-Verlust dann schneller kommt, als bei jemand, der einfach nur gestresst ist oder nur die Pille nimmt. Falls es Sinn ergibt. Ich glaube nicht. Für mich persönlich, ich kann mich damit nicht anfreunden. Analverkehr ist vielleicht nochmal was anderes, aber selbst da bin ich auch nicht so, dass ich sage, oh mein Gott, ich brauche jetzt unbedingt einen Dick in meinem Arsch. Nein, für mich ist es nichts. Für mich ist nichts. Ich kann, vielleicht bei einer Frau, nee, eigentlich selbst da nicht. Ich weiß, dass es durchaus auch stimulierend sein kann für den Mann oder für eine Frau. Ich weiß nicht wieso, aber nein. Wisst ihr, es gibt Grenzen und das ist eine Grenze für mich, persönlich. Ich finde es aber nicht schlimm, wenn andere Leute es total toll finden, aber ich persönlich brauche es nicht unbedingt. Ich denke, das ist bezogen so auf Queefing und allgemein komische Geräusche, die aus eurer Coochie kommen können, wenn zu stark penetriert wird oder in zu unrhythmischen Abständen, sage ich mal so. Ich weiß, es ist normal und es ist einfach der Körper und es ist oft auch gar nicht die Schuld von eurer Coochie, sondern von dem Dick, der bei euch einfach Luft reinhämmert, sage ich mal so. Da, keine Ahnung, wenn da irgendwie ein Winkel nicht stimmt und ihr dann irgendwie vielleicht sehr gespreizte Beine habt, dann kann da ein bisschen Luft mit reinkommen und dadurch entstehen halt diese Furzgeräusche. Und natürlich ist es irgendwie unangenehm. Man versucht dann drüber zu lachen und ich habe auch schon Situationen gehabt, wo ich dann einfach drüber gelacht habe und so, der Typ hat es nicht mal jetzt gemerkt. Aber ich finde halt, in dem Moment, wo ich lache, ist es dann irgendwie auch unangenehm. Kann man es überspielen? Ich weiß nicht. Mit so einem ist auch komisch. Also ich würde es einfach versuchen zu ignorieren und einfach weiterzumachen. Geht da nicht so drauf ein und sagt so, oh mein Gott, Entschuldigung, weil am Ende des Tages, es passiert manchmal, es kann durch so viele Gründe passieren. Aber ja, ich versuche meinen Beckenboden immer zu trainieren, damit da alles... Es ist auch mehr oder weniger normal, dass vielleicht mal ein Furz bei jemandem rausrutscht. Ist mir glücklicherweise noch nie passiert. Entweder man lacht zusammen drüber, wenn ihr auf so einer Basis seid, wo ihr einfach drüber lachen könnt, oder man versucht es einfach zu ignorieren. Ja, und wenn der Junge einen Kommentar macht, dann könnt ihr immer zurückschallern mit, ja, weil du Luft in mich reingehämmert hast. Das ist nicht meine Schuld. Let him go. Ich finde, wenn man eine Freundschaft plus mit jemandem anlaufen hat, dann ist das vollkommen okay. Es kann ja auch sein, dass beide Seiten einfach gerade sagen, hey, ich will gerade keine Beziehung, aber ich will irgendwie schon die Vorteile einer Beziehung. Auch wenn ich das ganze Freundschaft plus Gerüst etwas fragwürdig finde, weil was genau ist eine Freundschaft plus? Ich hatte jetzt noch nie eine Freundschaft plus. Weil ich finde es halt schwer, mit jemandem so auf Dauer zu chillen, aber dann nicht in einer Beziehung zu sein. Also quasi die ganzen Vorzüge einer Beziehung zu haben oder Vorteile einer Beziehung zu haben, aber dann nicht committen. So, das finde ich irgendwie schwer. Also dann habe ich lieber immer mal wieder so dicke Appointments miteinander, aber ohne, dass man so viel zusammen rumhängt, weil ich glaube, das könnte ich emotional einfach gar nicht verkraften. So, ich verliebe mich so schnell in Leute und ich glaube, das würde mir mein Herz brechen. Wenn man dann schon diesen Schritt eingeht und sagt, okay, hey, wir haben hier eine Freundschaft plus und wir können uns eigentlich mehr vorstellen, dann ist es erstmal schon ein Schlag ins Gesicht, wenn der Typ dann auf einmal eine Freundin oder was auch immer einen Partner hat. Das wäre ich dann, glaube ich, schon so, Alter, das tut schon irgendwie weh, weil wir eigentlich beide dachten, okay, das könnte vielleicht doch mehr werden und dann kommt da jemand, was ja auch okay ist, man weiß ja nicht, wo die Liebe hinfällt, aber es tut trotzdem weh für die andere Person. Und wenn ich dann immer noch so Kommentare bekommen würde, würde ich mir so denken, du dummer Kack. So, und wäre ich in der Position, würde ich, glaube ich, sofort den Kontakt abbrechen und einfach sagen, hey, war schön, aber ich muss jetzt nicht unbedingt den Kontakt mit dir aufrechterhalten. Aber natürlich gehören da auch noch andere Faktoren zu, aber ich persönlich würde ihn darauf hinweisen, dass er jetzt eine Freundin hat und dass diese Freundschaft plus Situation ein Ende hat, weil das funktioniert halt nicht mehr. Es sei denn, die haben irgendwie eine offene Beziehung und die Freundin ist damit cool, aber direkt sein und sagen, hey, halt die Schnauze. Nein. Niemand sollte sich unwohl fühlen in seiner Haut, egal ob nackt oder bekleidet. Auch wenn du 5 oder 10 Kilo zugenommen hast, you're so motherfucking fly. Jeder Körper hat kleine Ecken und Kanten und sicher kann man aushelfen, sicher kann man
keine Ahnung, den Schlong verlängern, man kann sich die Coochie anpassen lassen, man kann alles und das könnt ihr auch herzlich gerne machen. Ich habe auch Tage, wo ich mir denke, wenn ich mich heute jemand nackt sehen würde, ich will mich ja selbst nicht nackt sehen, so. Also was mir persönlich hilft, wenn ich mich unwohl fühle, ich ziehe mir dann immer schöne Unterwäsche an oder so ein schönes Pyjama-Set. Versuche einfach mich selbst so cute zu fühlen. Ich creme meinen Körper ein, mache meine Haare irgendwie schön hoch oder so. Ich bin mir bewusst, dass ich aktuell vielleicht dann nicht in der 100% perfekten Form bin oder mich gerade nicht zu 110% akzeptieren kann, aber ich kann mich trotzdem versuchen zu akzeptieren und versuchen ein bisschen mehr Liebe für mich selbst einzuräumen. Und ich glaube, indem ich das mache, hilft mir das immer ein bisschen wohler zu fühlen. Aber ich habe auch Tage, wo ich mir denke, Und dann mache ich am nächsten Morgen auf und bin so, okay, I'm over that. Ich glaube, dass man solche Tage hat oder Phasen hat, ist ganz normal, aber ihr müsst euch einfach bewusst sein, dass ihr in eurem Körper, ihr seid motherfucking fine. Ich glaube, ich sage das in jedem Sex-Talk, aber es ist einfach so. Wenn man sich in seiner Haut wohlfühlt, egal ob, wie gesagt, mit ein paar Kilo zu viel oder vielleicht auch ein paar Kilo zu wenig, solange das nicht ins Ungesunde geht, ihr könnt immer was an euch verändern, aber versucht einfach eure Hülle, die so viel für euch tut. Nicht nur, als wisst ihr, unser Aussehen ist die eine Sache, aber was unser Körper von außen eigentlich für uns tut und wie der uns schützt und alles, das ist halt, was ich so krass finde. Und wenn ich darüber nachdenke, dann bin ich immer so, okay, eigentlich scheißegal, wie ich aussehe. Falls es die Frage irgendwie beantwortet hat. Ich finde es schwer, so eine Frage zu beantworten, weil ich glaube, das ist so ein bisschen, man muss da den Weg für sich selber finden, dass man sich selber einfach akzeptieren kann. Ich glaube, so geht es vielen, vor allem in jüngeren Jahren, die dann vielleicht schon eine längere Beziehung haben, die glauben dann, oh, da draußen gibt es jemand Besseres, jemand mehr Aufregendes, ein bisschen aufregendes Sexleben als das, was ich aktuell habe. Und ich gehe mal davon aus, dass diese Person in einer langjährigen Beziehung ist. Oft vergisst man in einer langjährigen Beziehung, was man eigentlich an der Beziehung hat und was das Besondere an so einer tollen Beziehung ist. Wenn man schon so 2-3 Jahre zusammen ist, das ist eine lange Zeit für einen jungen Menschen. Was eigentlich bedeutet, dass man so Menschen immer bei sich haben kann und mit dem alles austauschen kann. Und ich bin halt einfach ein absoluter Beziehungsmensch und ich finde Beziehungen sind sowas Schönes. Aber man sieht die halt so oft als selbstverständlich dann irgendwann, wenn man so 2-3 Jahre in einer Beziehung ist, dann denkt man einfach, oh, das ist selbstverständlich, so, ich kann da draußen was viel Besseres finden. Anstelle davon wegzulaufen und was Besseres oder Passenderes oder was auch immer zu suchen, sollte man viel mehr in dem Moment bleiben und sagen, hey, ich habe hier jemanden, den ich wirklich liebe und mit dem ich wirklich schon durch viel durchgegangen bin, mit dem ich viel erlebt habe. Im Kern weiß man, ob man diese Person wirklich liebt oder nicht. Und wenn ihr sie nicht liebt, dann verschwendet keine Zeit und dann seid ehrlich zu der Person und sagt, hey, für mich ist es einfach nicht mehr das, was es ist. Aber setzt euch davor hin, mit euren Gedanken und nichts anderem, keine Ablenkung, kein Handy, kein was auch immer, mit einem Stück Papier und schreibt auf, weshalb diese Beziehung für euch so bedeutsam ist oder weshalb sie auch vielleicht nicht bedeutsam ist und was ihr in der Beziehung schätzt und was vielleicht nicht. Und dann habt ihr eine Pro- und Kontraliste und dann seht ihr, liebt ihr diese Person in Beziehung wirklich oder liebt ihr nur die Idee von der Beziehung. Aber wenn ihr jemanden habt, mit dem ihr wirklich Spaß habt, mit dem ihr lachen könnt, mit dem ihr, keine Ahnung was, dann finde ich, lohnt es sich immer an einer Beziehung zu arbeiten. Und nur weil ihr Interesse an einem Single-Leben habt, heißt es nicht, dass ihr das Single-Leben am Ende dann auch besser finden wird. So, wenn man in einer Beziehung ist, dann hört sich Single-Leben interessant an. Aber glaubt mir, wenn ihr Single seid, dann hört sich Single-Leben auf einmal gar nicht mehr so interessant an für sehr viele. Und wenn ihr dann den Entschluss gefunden habt, okay, nein, ich möchte mit der Person bleiben, dann kann man ja immer noch Dinge ausprobieren, wie, keine Ahnung, irgendwas Aufregendes im Bett, was schon immer eure größte Fantasie war, Dinge zusammen unternehmen, auf Dates gehen, alles ein bisschen frisch halten, halt wie in diesem Kennenlernstadium, wo man dann noch auf Dates gegangen ist. Stadien? Ich glaube, sowas hält eine Beziehung einfach am Leben, wenn man zusammen Unternehmungen macht, größere oder kleinere, sei es nur irgendwo zusammen hinzufahren oder zusammen shoppen zu gehen, Dinge zusammen zu machen, neue Dinge zusammen zu erleben. Ich glaube, das schweißt unglaublich zusammen und macht so eine Beziehung auch wieder viel aufregender. Wenn gar nichts mehr hilft, dann kann man immer noch, wenn das allerdings eine offene Beziehung probiert, kann das helfen, dieses Single-Leben-Bedürfnis und das Beziehungsleben-Bedürfnis in eins zu bringen. Aber da müssen beide Seiten mit okay sein. Ihr solltet da nie jemanden zu zwingen. Ich glaube, wenn es leidenschaftlich ist, wenn es ein bisschen wild ist, wenn beide Seiten einander respektieren und versuchen, das Beste für den anderen zu wollen. Was für mich bedeutet, dass beide Seiten davon profitieren, also dass beide Seiten hoffentlich ein- oder mehrmals kommen. Ich glaube einfach ein guter Austausch und dass man harmoniert. Dass man weiß, man hat einen Rhythmus und es ist irgendwie so leidenschaftlich, man küsst sich und es gibt so viel Körperberührung, aber es ist langsam, es baut sich so langsam auf. Ich glaube, wenn sich das so langsam aufbaut und dann so, es am Ende so eine Explosion gibt, das ist eigentlich das Beste, das macht, glaube ich, guten Sex für mich aus. Und manchmal einfach spontan sein, spontan und ich glaube halt ein bisschen so mit Griffigkeit, sag ich mal so. Und das war's für dieses Sex-Talk. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Sagt mir auch gerne mal, über was für andere Talks ich vielleicht noch machen soll, weil wir haben ja jetzt schon relativ viel über Sex geredet. Vielleicht kann ich auch mal über Beziehungen oder sowas reden, was irgendwo in dem Spektrum ist, aber ein bisschen anders. Ansonsten wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag. Hoffe, dass euch das Video gefallen hat und wir sehen uns ganz bald wieder. Ciao!